Hallo und herzlich willkommen bei einem weiteren Lernvideo von Netzwerb. Diesmal zeigen wir euch die Konjugation des deutschen Verbs mit Singen. Schaut und hört euch die Formen genau an und sprecht sie nach. Wir beginnen mit den Stammformen. Singt mit. Sang mit. Hat mitgesungen. Kommen wir nun zu den einzelnen Zeitformen. Den Beginn macht das Präsenz. Ich singe mit. Du singst mit. Er singt mit. Wir singen mit. Ihr singt mit. Sie singen mit. Weiter geht's mit dem Präteritum. Ich sang mit. Du sangst mit. Er sang mit. Wir sangen mit. Ihr sangt mit. Sie sangen mit. Ihr könnt übrigens auch die Links in der Videobeschreibung nutzen. So könnt ihr schnell zu den gewünschten Formen springen. Wir machen weiter mit dem Perfekt. Wir machen weiter mit dem Perfekt. Ich habe mitgesungen. Ich singe mit. Du hast mitgesungen. Er hat mitgesungen. Wir haben mitgesungen. Wir haben mitgesungen. Kommen wir als nächstes zum Konjunktiv 1. Ich singe mit. Du singest mit. Er singe mit. Wir singen mit. Wir singen mit. Sie singen mit. Nun folgt der Konjunktiv 2. Ich singe mit. Du singen mit. Du singest mit. Er singe mit. Wir singen mit. Ihr singet mit. Sie singen mit. Das war unser kleines Lernvideo zum Verb mitsingen. Hat es euch gefallen? Dann gebt uns einen Daumen nach oben. Vielen Dank fürs Schauen und bis bald. Ich singe mit.